Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 9. Juli Er ist dein Ruhm und dein Gott 5. Mose 10, Vers 21 Ohne das kommen wir wohl im Leben nicht aus, dass wir etwas haben, dessen wir uns rühmen. Der Sportsmann rühmt sich seiner Kraft und die alte kranke Frau rühmt sich ihrer vielen Leiden und ihrer Schwachheit. Der Reiche rühmt sich seines Reichtums und der Arme lässt jeden, der ihm in den Weg läuft, wissen, wie schlecht es ihm geht. Jeder muss etwas zum Rühmen haben. Soviel ich weiß, ist das einzige Sprichwort, das unsere Zeit hervorgebracht hat. Wer angibt, hat mehr vom Leben. Unser Textwort hat der alte Mose gesagt. Es kommt mir vor, als erlaube der Heilige Geist diesem erfahrenen Alten, weisen man auf unsere Schwäche Rücksicht zu nehmen. Gut, sagt er, ihr habt den Drang, euch zu rühmen. Dann will ich euch sagen, was ihr rühmen sollt. Der geoffenbarte Gott, unser Herr und Erlöser, ist es wert, dass man sich seiner rühmt. Er ist dein Ruhm und dein Gott. Das ist ja ein großartiger Rat. Denn alles das, wessen wir uns sonst rühmen, ist es so bedeutungslos vergänglich und oft wirklich albern. Gibt es irgendetwas im Himmel oder auf Erden, das herrlicher wäre, schöner und wunderbarer als die Majestät, die Liebe und der Glanz Gottes? Gibt es etwas Wunderbareres, als dass es sich zu uns getan und uns gesucht, erkauft und erlöst hat durch seinen Sohn, unseres Herrn Jesus Christus? Also wollen wir ihn rühmen, in unseren Herzen und mit unserem Munde. Wir werden dann erleben, wie dieses Rühmen uns hinaushebt aus der Niedrigkeit und Armseligkeit der Dinge, die uns oft unnötig ausfüllen und bewegen. Paulus hat das Wort des Mose aufgenommen, als er sagte, wer sich rühmen will, der rühme sich des Herrn. Herr, mache unser Herz weit über deinem Lob. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus segne dich. Jesus Christus segne dich. Jesus Christus segne dich. Amen. Nur.